Oke. Up, shift lock. Hmm. Kan? Hmm, tertarik ini kok. Jarang aja gitu.
Oke, tut mulai and leave ya. Maaf, maaf. Bentar. Oke, saya akan mengulangi ini. Hmm, hmm, ya. Hmm, hmm, nah, hmm, oke, pemanasan dulu ya. Also, Erwärmung ist als die erste. Oke, die Wohnung wurde renoviert. Die Wohnung ist renoviert worden. Und dann kommt die Wohnung wird renoviert. Ja, und steht hier Präsens. Und gibt es ja auch diese zwei Vergangenheit Perfekt und Präteritum. Präteritum. Kalau yang kondisi saat ini diperbaiki yang mana? Die Wohnung wird renoviert, die Wohnung ist renoviert worden, atau die Wohnung wurde renoviert? Kalau untuk saat ini, yang presence, also die Wohnung wird renoviert, Weird. Wohnung Die Wohnung wird renoviert. wird renoviert. Oke. Kalau yang sudah lampau berarti dua-duanya ya. Cuman Iya. kalau menyatakan prosesnya sudah kondisi renovasinya sudah selesai, itu yang wurde renoviert atau ist renoviert worden. Yang Is renoviert worden. Ya, ist renoviert worden. Yang menyatakan kondisinya sedang berjalan, tapi di waktu lampau berarti yang di Wohnung Wohnung itu iya. pusing tuh kalau macam tau. Pusing lihatnya. Pusing di bagian mana ya Kak Dana? Sebentar. Oke, sebentar. Bundan, bentar ya. Berarti yang ini yang presence ya. Iya. Nah, terus ini ada dua Vergangenheit nih. Yang Präteritum sama perfect. Kalau yang sudah selesai renovasinya yang perfect atau Präteritum? Perfect. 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 Oke, berarti ini Präteritum ya. Kecilin kau hurufnya. Nah, sekarang yang die Handlung ist abgeschlossen, die Handlung ist geschieht gerade, und die Handlung geschah in der Vergangenheit. Ini yang mana? Yang abgeschlossen yang mana? Present. Present itu yang Handlung geschieht gerade. Gerade. Masih berjalan. Saat ini gerade. Tapi kalau abgeschlossen, Sudah perfect ya. iya, yang ini. Nah, berarti kalau yang terjadi tapi di waktu lampau yang ini. Vergangenheit. Jadi, ini sekedar Vergangen. penjelasan aja, tapi sebenarnya JB sama kadang udah paham. Nah, berarti sekarang di sini ada urutan 1, 2, 3. Yang sudah terjadi dan selesai yang urutan nomor 1 yang sini. Berarti kalau untuk presence yang 2 atau 3? 3. 3. Jadi ini terjadi lebih dulu, kemudian diikuti yang ini, dan sekarang yang ini. Ya. Kenapa 3? Berarti yang 1 udah lebih dulu, lebih awal. 2 juga, cuman bedanya 1 yang memulai. 1 itu yang lebih awal, berarti ini yang sudah selesai. Oke, kita balik lagi. Bentar. Kita balik lagi ke... Sekarang coba di PDF nih, push. Nih, nih, push. Dan Arbeiten. Übungsbuch. Kita buka Übungsbuchnya. Di PDF nih, Übungsbuch. Übungsbuch. Udah.
Seite 117. 117. 117. Sudah ya? Oke, Teil 4b. Teil 4b. Teil 4b. Yang ada gambar kendaraan ya, Wagen, terus ada ya sudah ya. Yang A nanti dulu deh. Kita yang ke B. 4b. Der Weg der Tomate. Der Weg ya, Wege ya, Weg jalan der Tomate. Ordnen Sie die Bilder dan setzen zu. Kita diminta buat zu ordnen die Bilder und den den Sätzen. Die Bilder und die Sätze. Itu Bild A, B, C, D, E. 5 Bilder, 5 Situationen und 5, ja, hier steht Nummer 1, das Gemüse wird bestellt. Bestellt dari kata bestellen. Nummer 2, dann wird das Gemüse in den Supermarkt gebracht und so weiter. Oke, kalau dari gambar, urutannya dari berapa? Dari yang mana dulu? Die erste ist, das erste ist. Yang mana A, B, C, D, oder E? D. D. Oke, D. Itu yang ngapain D? Placing order. Person order. Situasinya mana? Nomor 1, 2, 3, 4, 5. Vier. Yang 4, Lebensmittel die niemand ya gekauft hat, yang tidak pernah dibeli siapapun, werden der Tafel gespendet, dikirim ke tafel. Nggak pas ya. Kira-kira yang mana? Tadi belum tuh mesen dulu. Yang mana yang harus kalian pesen? Dry. Drei. Im Supermarkt wird das meiste Gemüse gekauft. Mungkin bisa aja. Tapi kalau gekauft kan dari kata kaufen artinya Beli. belanja. Tadi Tifun. kadang-kadang pesen, berarti harusnya bukan nomor 3. Fun. 5. Die Lebensmittel werden von der Tafel verteilt. Verteilt dari kata verteilen. Verteilen. Ja, Gaby bekommt 2, Karina bekommt 1, Nadia bekommt 2 und dann Len bekommt 2, zum Beispiel oder 1 oder 3 und so. Verteilen, dibagi-bagi. Kurang pas juga. Eins. Ya, 1. Das Gemüse wird bestellt. Dari kata bestellen artinya memesan. Ya. Nah, berarti itu cocoknya untuk yang nomor 1 dengan gambar yang D. Also di Situation 1 passt zum Bild D. Oke. Und dann kommt berikutnya gambar keberapa? A. A. Frische Ware für Sie. Ya, nomor 2. A ya. Oke. Pasnya sama nomor berapa? Setelah dipesan, diapain tuh? Lagi di apa tuh gambarnya? Diantar. Lagi dikirim ya. Kalau dikirim apa tuh? Gebrauch. Iya, gebracht. Ya, gebracht. Dari kata bringen. Dan wird das Gemüse, ya, sayuran-sayurannya in den Supermarkt, dibawa ke supermarkt. Oke, das heißt, Bild A passt zu der Situation 2. Und dann kommt gambar berikutnya yang keberapa? E. E, betul. E, setuju. Pas zu welcher Situation? Situation 3? Drei. 3, betul. Im Supermarkt wird das meiste Gemüse gekauft, ya. Yang banyak dibeli. Und dann kommt berikutnya dari supermarket terus kemana? B. Iya, B ya. B ya. Situasinya pas pas zur Situation 4 oder 5? Vier. Iya, Lebensmittel, die niemand gekauft hat, ya. Relatif pronoun, relatif Satz, ya. Yang tidak dibeli, akhirnya werden der Tafel gespendet. Akhirnya dikirim ke tafel.
Berarti sisanya yang Bild C ya. Di situ ada gambar apa? Ein paar Frauen di kaufen eins ya, yang lagi belanja von Tafel ya, eins ya. Also die Lebensmittel werden von der Tafel verteilt ya, dibagikan. Oh nggak belanja ya, dibagikan secara gratis ya, saya lupa. Tafel itu membagikannya secara gratis. Also die Tafel verteilt dan die Lebensmittel gratis, kostenlos. Oke. Ya, sekarang kita lanjut lagi masih membahas tentang passive Satz. Jetzt Teil 4c, lesen Sie die Sätze im Aktiv und notieren Sie darunter den entsprechenden Passiv aus 4b. Nah, yang 4b itu kan pasif ya. Coba kita lihat di sini yang 4c nomor 1, der Verkaufsleiter ya. Verkaufsleiter kayak atasan ya, Verkaufsleiter bestellt das Gemüse. Bestellt das Gemüse. Das Gemüse itu objek ya, bestellt das Verb. Nah, akhirnya Gemüsenya dijadikan subjek karena bentuknya pasif. Das Gemüse bestellt jadinya wird bestellt. Oke, der Verkaufsleiternya nggak dibutuhkan lagi karena pasif. Kalimat pasif. Oke, nomor 2, giving. Ein LKW Lastkraftwagen, ein LKW bringt Ein LKW bringt dann das Gemüse in den Supermarkt. Das Gemüse das Gemüse pasif. Ja. Das Gemüse wird in den Supermarkt gebracht. Jadinya gebracht. Oke, good. Gebracht. Oke, nomor 3, kadana di Kunden kaufen. Dannya kemana? Oh ya, boleh, bisa. Jadi gini, das Gemüse wird dann in den Supermarkt gebracht. Kalau dijadiin yang kayak nomor yang B, maksudnya bagian 4B yang di atas itu yang nomor 2? Nomor 2, dan bisa juga nggak mengubah makna sama sekali. Das geht. Dan wird das Gemüse in den Supermarkt gebracht. Tapi kalau formula sederhananya das Gemüse wird dann in den Supermarkt gebracht. Tapi kalau Dewi mau taruh dan di depan itu nggak masalah, tidak mengubah makna, tetap artinya sama. Oke, good gemacht. Jadi nomor 3, kadana die Kunden kaufen. Die Kunden kaufen das meiste Gemüse im Supermarkt. Ya, Gemüse im Supermarkt. Berarti jangan lupa ya, kundennya dihilangkan kalau mau dengan pasif, yang diambil objeknya. Jadi gimana? Das meiste Gemüse Das meiste Gemüse wird gekauft im Supermarkt gekauft. Iya, im Supermarkt gekauft ya. Das meiste Gemüse wird ya im Supermarkt gekauft. Oke, good. Nomor 4, Gaby. Der Tafel Lebensmittel Lebensmittel die niemand gekauft hat, werden der Tafel gespendet. gespendet, iya. Atau misalkan kalau tanpa di niemand gekauft bisa juga Lebensmittel werden gespendet. Lebensmittel werden der Tafel gespendet. Kalau mau dilengkapi lagi yang pakai tadi, relatif satznya berarti Lebensmittel yang kayak Gaby sampaikan, Lebensmittel die niemand gekauft hat, werden der Tafel gespendet. Oke, 5,
Kadana. Die Tafel verteilt die Lebensmittel. Und dann Die Lebensmittel werden von der Tafel verteilt gitu. iya, atau tanpa von der Tafel juga nggak masalah. Die Lebensmittel werden verteilt. Karena sebenarnya Täter, pelaku di sini itu nggak wajib disebutkan dalam pasif von der Tafel. Tapi kalau misalkan disebutkan pun nggak masalah, tapi nggak wajib. Berarti kalau misalkan kadang buat die Lebensmittel werden verteilt itu juga oke. Jadi tanpa font pun bisa. Ya, tanpa von der Tafel bisa. Nggak wajib gitu. Tapi kalau mau menegaskan dibagikan oleh siapa, yaitu sama si von der Tafelnya, teternya von der Tafel itu nggak masalah. Kita masih pemanasan lagi pasif ya, kalimat pasif. Kita ke halaman berikutnya. Weitere Seite 118. 118. 4E. Yang E dulu, 4E. 4E. Oke. Tag der offenen Tür. Tag der offenen Tür bei der Feuerwehr. Was wird gemacht? Formulieren Sie Sätze in Passiv. Tag, hari der offenen Tür. Kira-kira apa maksudnya? Tag, hari der offenen Tür. Membuka pintu. Buka pintu. Hari membuka pintu. Kira-kira apa? Hari baru. Menjalani hari. Kalau misalkan kalian ada event atau pesan tertentu atau bisa jadi institusi atau sekolah, kira-kira apa? Maaf ya, udah yang mana ya? Setahun sekali kadang. Kenapa kadangnya? Ini yang halaman berapa ya? Maaf, maaf, maaf. 11. 118. 118. Oke. Yang E. Ada gambar Oke. pakai helmen. Ya? Also die Kinder tragen Helme in einem Wagen, ya kayak di dalam kendaraan. Oke, kira-kira apa? Bisa perusahaan, bisa institusi, bisa sekolah, terus Outing dong. ya kenapa kadangnya? Outing. Bibitnya? Outing. Outing, enggak. Lebih tepatnya itu outfit. Ya Hari kan tahunan. itu. Open house. Oh, Ya. maaf nggak pernah ikut open house. Ya, oh kadang open house. Misalkan kalau keponakan, misalkan anak, gitu saudara, kalau itu open house. Sekolah sekarang banyak yang mengadakan open house ya. Apalagi Ini yang semester dormitory doang, bro. berbasis asrama. Oke, nggak apa-apa. Ya, jetzt hier Nummer 1 bis 9 Program planen. Program planen, verbennya planen ya. Terus dibikin pasif gimana? Zuerst wird das Programm geplant. Sebenarnya tanpa zuerst juga nggak masalah. Kayak das Program wird geplant. Tapi kalau misalkan pertama-tama berarti zuerst wird das Program geplant ya. Kalau zuerst berikutnya nanti pundan, danach gitu nggak apa. Tapi kita fokusnya ke pasifnya ya. Coba nomor 2 GB Helfer oder Helferinnen terus verbennya informieren. Berarti apa? Helper. Jadi pasif ya, Bro? Pasif. Kita buat pasif. Berarti helper or helperinnen informiert. Jangan lupa Oh, weird. kalau singular, kalau plural Werden. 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 Worden bener kadang tapi kalau lampau. Kalau presence werden. Aduh tolong. Werden. Oke. Kok werden sih? Werden. Iya, werden ini kebiasaan nih, nggak tahu komputernya begini. Werden Sengaja, Frau nih sengaja. infor informiert ya Gibi tadi. Oke, nomor 3, Kadana. Plakate drucken und aufhängen. Plakate werden gedruckt und aufgehängt. Moment mal.
Plakate apa tadi? Plakate werden Hmm, gedruckt mhm. und aufgehängt. Iya, auf the Gehängt. Aku hang. not Oke, lanjut Gaby. Pia. Informationen wird gepost. Information, Informationen plural. Oh, promosional werden Betul. Werden gepostet. apa? Gepostet. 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 Iya. Fünf Adana. Nah, Burgermeisterin einladen. Mhm. Die Burgermeisterin Mhm. wird einladen. Wie bitte? Werden oder wir? Wird Ja, wir ein, eingeladen. eingeladen. Oke. Sechs, Gaby. Spiele Mhm. für Kinder werden vorbereitet. Vorbereitet. Ya, vorbereitet. Oke, Kadana nomor 7. Feuerwehr itu. Feuerwehr Rautos Mhm. putzen. Feuerwehr, Autos, putzen. Putzen. Belum diubah tuh putzennya. Iya, sabar dong. Oke. Di Feuerwehr. Aduh, Feuerwehr, Autos. di Feuerwehr Rautos Mhm. werden geputzt. Iya, geput. Oke. Gaby, nomor 8. Vorturungen Mhm. üben. Wird üben. Verführungen wird Üben. Ge, üben. ge, Geübt. ya, geübt. Ya. Geübt. Nah, Vorführungen. Information, Informationen. Berarti harusnya Plural. plural. Berarti werden. Nomor Hmm. 9, Kadana. Gäste empfangen und herumführen. Gäste empfangen und herumführen. Gäste empfangen und herumführen. Mhm. Führen. Gäste werden Mhm. empfangen und Werden herumgeführt. empfangen und Die Gäste werden empfangen mhm. und herumgeführt. Herumgeführt. Iya. Herumführen ya, diarahkan gitu ya, führen diarahkan di sekitar, entah duduk di mana atau ke arah mana gitu ya. Oke. Ya. Oh. Oke. Ya, kita masih lanjut pasif lagi. Fünf A, pasif in der Vergangenheit tadi present, sekarang Vergangenheit. Vergangenheit ada dua, jangan lupa ada yang perfect, ada yang preteritum. Yang preteritum itu yang kondisinya menceritakan yang saat itu terjadi ya, tapi sudah lampau. Tapi kalau yang perfect itu yang sudah abgeschlossen, yang sudah Kerja. selesai. Oke, 5a. Unser Verein, Gaby. Unser Verein. Nachbarschaft. Hilfe. Nachbarschaftshilfe. Nachbar. Schafts. Nachbarschaft. Pakai S Ya, kan? Schafts. Hilfe. Ya, Hilfe. good. Gerendet. Ur.
wurde Würde ge 2000 2009 9 Rund gegründet. Iya, nomor 1 Moment mal wurde. Karena kenapa? Kalau wurden plural, sementara ini kan satu kan, Verein ya. Klubnya itu satu, namanya Nachbarschaftshilfe ya. Oke. Seitdem Kadanan. Moment. Seitdem sind verschiedene. Verschiedene. Seitdem sind verschiedene. Seitdem. Scheidene. Sind Scheidene. verschiedene. Verschiedene. Verschiedene Mhm. Projekte umgesetzt. Mhm. Seitdem sind verschiedene Projekte umgesetzt. Werden wie zum Nein, Beispiel nein, fast nicht. Seitdem sind verschiedene Projekte umgesetzt. perfect Yang ini. perfect Nih. Seitdem Werden. sind verschiedene Seitdem Projekte sind umgesetzt. Berarti jawabannya Worden. worden. Wie zum Beispiel der Seitdem sind verschiedene Projekte umgesetzt worden, mhm, wie zum Beispiel der Tauschclub. Tauschclub ya. Tauschclub. Tauschen ya. Tauschen. Menyelam ya. Oke, Gibi, 2013. 2013 Mhm. wurden Wurden mit ihren Spenden der Kinderspielplatz an der Bahnhofstraße. Lanjut nih, Frau. Oke. Kinderspielplatz ya, Kinderspielplatz. Platz. Kinderspielplatz. Der Spielplatz. Mhm. Wurden. Wurde. Wurde atau wurden? Wurde. Kenapa wurde? Kenapa singular? Kenapa nggak plural? Memangnya yang mana mengarahnya? Ke kindernya. Iya, Spiel- Kinderspielplatz. Good. Oke, lanjut. Tadana. Auf dem ya, Rau. Bener? Auf dem, ya. Iya. Auf dem Weihnachtsmarkt. Nomor 4 belum. Ya. Tadi Oh kan udah. iya. Oke, tut mir leid. Und 2017, tut mir leid. Danke, Gibi. Jadi baca dari Und. Und 2017, Unswai Unswai 2017 17 mhm. Unjuk Geplan Wurden Funcik Beuma Boima Bäume, Impart ya, Bäume, Boima Impart Geplans. gepflanzt. Oke, wurden ya. Lanjut, Gibi. Auf dem Weihnachtsmarkt. Weihnachtsmarkt. Weihnachtsmarkt Gut. im letzten Jahr Mhm. wurde Geld für eine Kletterwand gesammelt. Iya, wurde Geld, ya, uang, dana, maksudnya Spender für eine Kletterwand, ya, gesammelt. Oke, damit keadanan. Damit es so weitergeht, brauchen wir auch weiterhin Ihre Unterstützung. Machen Sie mit.
Iya, damit es so weitergeht ya, dan ya selanjutnya seperti itu, brauchen wir auch weiterhin ihre Unterstützung, dukungan ya, support. Machen Sie mit, oke, join us gitu. Oke, good gemacht. Hier steht momentan E4E. Oke, fase. Masih lanjut lagi, pasif. 5B. Feierabend im Verein. Ya, party. Party im Verein nach Wirtschaftshilfe. Vergleichen wir jetzt die beiden Bilder. Bild A, Bild B. For der Party, nach der Party. Yang for der Party yang mana? A atau B? For der Party, nach der Party. Yang for der Party yang mana? A atau B? For ya, for ya. Ya, Yang for der Party. B. B, nach der Party. A. Iya, oke, setuju. Oke, vergleichen Sie, was würde gemacht? Beschreiben Sie den Sätze im Passiv, Präteritum zu Bild B. Oke, der Computer wurde ausgeschaltet. Yang B itu dicopot ya. Apa listriknya ya? Der Computer wurde ausgeschaltet, dimatikan maksudnya. Ausschalten, ausgeschaltet. Nah, itu ada kata gießen, ya. Gießen nih. Ini misalkan Blumen, ya. Ini Blumen terus digießen, Siram. disiram. Abspulen, abspulen, ya. Abspulen, ya. Ada Geschirr, ada piring, terus abspulen, ya. Lap. Dicuci ya, dicuci. Trinken kan sudah tahu, stellen kan sudah tahu, schließen tahu, wegräumen juga tahu ya, wegräumen, ziehen juga, ziehen tahu. Oke. Kira-kira gimana? Apalagi yang berubah selain komputernya? Jendela, Len. Ya, jendela. jendela. Oke, jendela gimana? Berarti harusnya Tadi apa jendela? Jendela apa jendela? tertutup. Jendela apa? Das? Fan? Pensiun. Fernseher TV. Fans? Orang Fenster. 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 Iya, das Fenster wurde apa? juga zogen. Ya, kita patokannya gambar B ya. Kalau tutup apa? Ditutup? Juga zogen. Di situ ada gießen, abspülen, trinken, stellen. Schließen. Iya, schließen. Schließen jadi apa? Geschliss. Gesch. Geschlossen. Iya, geschlossen. Oke. Dan kommt apa lagi? Raum. Raum. Raumnya kenapa? Der Raum Der Raum wurde wurde Ordinir. gegossen. ge go ruangannya disiram. Basah dong. Oh, salah ya. Bukan, pohon. Pohon apa ya? Oke, pohon gimana? Baumi. Bau, makasih Kak Dana. Der Baumi. Bau Blume. wurde tadi apa? Gibi Gegossen. Bauma wurde gegossen. Oke, lanjut. Der Der Raum juga bisa sih. Kopi. Der Kaffee. Kafe. Kafe. Der Kafe apa? Wurde Wurde Getränk. getrunken. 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 Oke, apalagi yang belum abspulen, stellen, wegräumen, sama ziehen. Kursi. Kursinya kenapa? Emang ada kursi? Ada ya? Nggak ada. Kak Dana lihat di mana kursi, Kak? Gak ada kursi, adanya kayak alat tulis tuh, alat tulis terus buku pindah tuh bukunya. Buku. Ini bukunya. Terus bukunya dipindahin gitu.
Bukunya diapain, dipindahin. Apa tuh kalau yang dipindahin yang mana? Abspulen, stellen, ziehen, wegräumen. Background. Wegräumen. Itu Nah, bersih-bersih ya. iya. Berarti tadi tuh der Raum wurde Der Raum würde bersih-bersih. Nyambung nggak sih? nyambung. Weg Weg, geräumt. geräumt. Räum. Räumt dibacanya. Weg, Loh, Moment mal. Oke, Räumt. Oke. Good, lanjut. Di Bücher bukunya gimana? Der Busche wurde Wurde atau Burden? wurden Iya, plural. Burden. Stellen jadinya apa? gestohlen. Ge, Ges, gestohlen itu dicuri kalau gestohlen. gestelt nggak ya? Ges, ge, ge, gest- Gestalt, iya. Ditaruh Lanjut. tapi. Oke, baiklah. Yang belum apa ya? Abspulen ya? Jian. Sama abspulen sama Apulen sama Jian. abspulen kira-kira apa ya? Coba kita piring kali ya. Geschirr, das Geschirr. Enggak ada dong. Shit. Kabel ditaruh. Orde Udah, itu maksudnya dicopot itu. Dimatikan maksudnya. Das Geschirr, where wurde, apa? order di kokut. Spulen jadinya apa? Abspulen jadinya apa? Up? Abgespul. Oke, abgespült. Oke, abgespült. Terakhir Cian, yang Cian apa ya? Pulpennya kali ya? Setelan aja belum. Udah. Cian, coba alat tulis ya pulpen misalkan. Alat tulis pulpen misalkan. Di Ul, tulis. Ulis. Aha. Urde. Urden. Burden apa? Cian jadi Kira enggak ada tuh. Ge. the Sit. Dicoba. ya Getzogen. Oh itu. Kolaborasi yang hebat. Dikulis werden Getzogen. Oke, udah lumayan lah ya. Oke, sekarang kita lanjut ke Hörverstehen, hören, Teil 6a. Teil 6a. Sekarang kita hören. Hören. Sebelum hören, coba Oke, Teil 6a. Sebelum ini Sie Oke, terdengar ya, hörbar ya. Coba share sound. Oke, benar. Nah, sebelum kita verstehen, kita mulai hafal. Dibaca dulu ya, apa namanya situasinya. Wir ya hören eine Diskussion. Sie hören die Diskussion zweimal, 2 kali simak. Dazu lösen Sie 8 Aufgaben, ada 8 situasi di bawah. Ordnen Sie die Aussagen zu. Wer sagt was? Siapa yang ngomong apa? Siapa yang membicarakan apa? Siapa yang mengutarakan apa? Lesen Sie jetzt die Aussagen 1 bis 8. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Oke, dibaca dulu 1 bis 8 ya. Yang nomor 1, nomor 1, manche Schüler und Schülerinnen, beberapa, werden später nanti ke depannya selbst Schüler Pater Patim. Oh ternyata tut mir leid, kalau dalam konteks Schüler Pater Patim itu maksudnya Nachhilfe ya, kayak peer teaching gitu jatuhnya ya. Revisi saya. Kalau untuk yang Schüler, kalau konteksnya yang ini itu lebih ke peer teaching. Und dann kommt Nummer 2.
alle Schülerpaten oder Patinnen bekommen eine Einführung in die Arbeit. Jadi dikasih Einführung apa namanya? Kalau misalkan kalian presentasi ada ada yang Einführung, enggak. Einführung itu ada Einführung Festigung. Kalau misalkan bikin soal ya, Einführung itu pembukaan. Kayak misalkan kalian pas lagi mau ngapain tuh dikasih arahan dulu gitu ya. In die Arbeit. Nomor 3, die Patinnen und Paten organisieren die Termine für die Therapie. Ini kalian udah paham. 4, Paten oder Patinnen unterstützen. Kata unterstützen tadi apa? Sama kayak yang latihan 5A. Berbicara. Support, ya, membantu, mendukung. Unterstützung kata bendanya itu ada di halaman 118 Teil 5a, yang 5 itu ada kan tadi Ihre Unterstützung yang Kak Dana baca. Machen Sie mit, join us kayak gitu. Nah di sini verbennya unterstützen, ya, damit man jemanden gut unterstützen kann, bisa support, dukung. Sollte man ihn oder sie gut kennen, ya, buat ngedukung ya baiknya itu saling kenal satu sama lain. 6, by Bedarf, by Interesse, ketertarikan ya, karena suatu hal, bereiten die Patinnen und Paten auf die Arbeitswelt vor. Jadi vorbereiten, mempersiapkan itu berdasarkan, jadi Nachhilfe-nya itu yang dalam peer teaching itu membantu apa namanya siswa lainnya itu berdasarkan interesenya maunya apa gitu ya. 7, oft hält der Kontakt auch noch, ya, masih kontak halten, ya, bleiben in Kontakt. Jadi masih kontak-kontakan gitu ya. Walaupun sudah selesai, when die Schulzeit für beide vorbei ist. Nomor 8, die Hilfe ist kostenlos. Oke, kita mulai. Di situ ada 3 orang ya, 3 Personen, Moderatorin, Gregor Zalfeld, dan Julia Hofer. Nah, sekarang perhatikan nih, ini sama kayak di tes di tes B1 itu biasanya ada 3 pembicara. Biasanya entah bisa 2 laki-laki, 2 Männer und eine Frau, oder kebalikannya kayak ini, 2 Frauen und ein Mann. Kadang yang agak susah itu kalau suaranya mirip-mirip gitu. Kalau ini, kalau yang sekarang ini kalian masih bisa membedakan ya. Kalau pas lagi mirip-mirip, hati-hati ya, harus fokus ya. Oke, kita coba. Hören nun eine Diskussion. Sie hören die Diskussion zweimal. Dazu lösen Sie 8 Aufgaben. Ordnen Sie die Aussagen zu. Wer sagt was? Lesen Sie jetzt die Aussagen 1 bis 8. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Übrigens, es ist jetzt schon 8 Uhr abends, sudah jam 8 kan, biasanya istirahat jam 8 sampai 8.15 ya. Lanjut. Mau istirahat atau nggak usah? Lanjut. Nggak usah ya. Lanjut aja, Frau. Kalau Frau. ya, lapar ya, kan sih etwas knaben kan, boleh cemil-cemil nggak apa-apa di depan layar. Boleh. Yang penting nggak makan brot tapi keadaannya ribet gitu makan. Siapa tahu kalian. Konsentrasi dulu ya, kalau Hilmi konsentrasi dulu ya. Oke, kita mulai lagi ya. Die Moderatorin der Radiosendung Diskussion aktuell diskutiert mit dem Vorsitzenden des Vereins Schülerpaten Gregor Saalfeld und der Patin Julia Hofer über die Bedeutung von ehrenamtlicher Hilfe für Schülerinnen und Schüler.
Hallo und herzlich willkommen zur Diskussion aktuell. Wir reden heute über das Thema ehrenamtliche Hilfe für Schülerinnen und Schüler. Und dazu sind zwei Gäste bei mir im Studio, nämlich Gregor Saalfeld, Vorsitzender des Vereins Schülerpaten, Guten Abend. und eine Schülerpatin, die Studentin Julia Hofer. Hallo. Herr Saalfeld, könnten Sie kurz schildern, was Ihr Sebentar, kalian udah simak ya? Nada suaranya beda ya. Moderatorinnya terus sama dua spesial, saya spesial satu kali lagi sebentar. Abis ini saya nggak angkat lagi selanjutnya. Vorsitzender des Vereins Schülerpaten Guten Abend. und eine Schülerpatin, die Studentin Julia Hofer. Hallo. Herr Saalfeld, könnten Sie kurz schildern, was Ihr Verein genau macht? Gern. Wir organisieren und vermitteln Schülerpaten, also ehrenamtliche Mitarbeiter und Mitarbeiterinnen, die Kindern und Jugendlichen bei Lernproblemen in der Schule helfen. Und Frau Hofer ist so eine Patin. Genau. Ich bin seit 2 Jahren Schülerpatin. Ich kenne das Programm aus eigener Erfahrung, denn ich hatte früher selbst einen Paten, der mir sehr geholfen hat. Und damit bin ich nicht alleine. Wer kann denn Schülerpate oder Patin werden, Herr Saalfeld? Und wie funktioniert das? Prinzipiell erstmal jeder, der Zeit und Lust hat und außerdem gern mit Jugendlichen arbeitet. Ja, und nachdem man sich beworben hat, besucht man einen Kurs und bekommt Tipps für die praktische Arbeit. Das fand ich sehr spannend und hilfreich. Frau Hofer, erzählen Sie uns doch kurz von Ihrer konkreten Arbeit. Wie viele Schüler betreuen Sie? Wie oft arbeiten Sie zusammen? Also, weil ich im Moment nicht so viel Zeit habe, habe ich nur ein Patenkind. Wir treffen uns normalerweise einmal in der Woche. Vor Prüfungen oder bei Problemen verabreden wir uns aber auch öfter. Okay, das bedeutet also, dass jeder Pate und jede Patin die Zeiten für die Treffen mit den Schülerinnen und Schülern selbst bestimmen kann. Das ist sicherlich gut so. Ja, das ist wichtig. Genauso ist es auch wichtig, dass unsere Helferinnen und Helfer entscheiden können, worüber sie bei den Treffen sprechen. Oft geht es da eben nicht nur um ein bestimmtes Lernthema, sondern auch um allgemeinere Fragen oder auch Strategien zum Thema Lernen generell. Genau. Wichtig ist ja, dass Pate und Schüler gut miteinander klarkommen und sich kennenlernen. Man muss ja erstmal die Stärken und Schwächen des Schülers oder der Schülerin kennenlernen, um dann ein sinnvolles Lernprogramm erarbeiten und genau auf die Bedürfnisse eingehen zu können. Spielt es denn eine Rolle, was die Schülerinnen und Schüler später beruflich machen wollen, Herr Saalfeld? Aber natürlich. Bei den Älteren noch mehr als bei den Jüngeren. Da sich unsere Patinnen und Paten ganz individuell mit ihren Schützlingen beschäftigen, können und sollen sie ja das berücksichtigen, was jeder Einzelne braucht. Ja, genau. Da kann ich gleich ein Beispiel zu erzählen. Mein Schüler möchte im Frühling ein Praktikum machen und das bereiten wir auch schon vor. So richtig mit Bewerbungstraining und so. Ah, das ist ja super. Als ich mich auf die Sendung vorbereitet habe, habe ich auch über viele Patenschaften gelesen, die nach dem Ende der Schulzeit noch weitergehen. Würden Sie sagen, das ist eher eine Ausnahme oder eher typisch? Das kann ich nicht so beurteilen, denn das ist nicht mehr Teil unserer Arbeit. Wir freuen uns natürlich, wenn das so ist, denn das bedeutet ja für uns, dass unsere Arbeit erfolgreich war. So ein längerer persönlicher Kontakt ist sicher schön, aber für mich steht die Hilfe bei Problemen in der Schule im Vordergrund. Wichtig ist dabei sicher auch, dass wir ja kein Geld dafür verlangen. Die Arbeit wird von Ehrenamtlichen gemacht und der Verein bekommt Spenden. Vielen Dank an Sie beide. Jetzt machen wir eine kurze Pause und danach sprechen wir weiter über... Okay, soweit, bis soweit. Welche Aussage habt ihr denn die Antwort gefunden? Welche Aussage habt ihr denn die Antwort gefunden? Welche Situationen habt ihr denn die Antwort gefunden? In welcher Situation? Di situasi apa aja, nomor berapa yang sudah kalian temukan jawabannya? 1, 2, 1, 3, 2, 4, 4, 5, 5, 8. 8. Gibi, alles oder es gibt noch mehrere?
Cuma nomor 8, Frau. Mehrere. Oke, nggak apa-apa. Oke, nochmal sekali lagi ya. Sie hören jetzt die Diskussion noch einmal. Hallo und herzlich willkommen zur Diskussion aktuell. Wir reden heute über das Thema ehrenamtliche Hilfe für Schülerinnen und Schüler. Und dazu sind zwei Gäste bei mir im Studio, nämlich Gregor Saalfeld, Vorsitzender des Vereins Schülerpaten, Guten Abend. und eine Schülerpatin, die Studentin Julia Hofer. Hallo. Herr Saalfeld, könnten Sie kurz schildern, was Ihr Verein genau macht? Gern. Wir organisieren und vermitteln Schülerpaten, also ehrenamtliche Mitarbeiter und Mitarbeiterinnen, die Kindern und Jugendlichen bei Lernproblemen in der Schule helfen. Und Frau Hofer ist so eine Patin. Genau. Ich bin seit 2 Jahren Schülerpatin. Ich kenne das Programm aus eigener Erfahrung, denn ich hatte früher selbst einen Paten, der mir sehr geholfen hat. Und damit bin ich nicht alleine. Wer kann denn Schülerpate oder Patin werden, Herr Saalfeld? Und wie funktioniert das? Prinzipiell erstmal jeder, der Zeit und Lust hat und außerdem gern mit Jugendlichen arbeitet. Ja, und nachdem man sich beworben hat, besucht man einen Kurs und bekommt Tipps für die praktische Arbeit. Das fand ich sehr spannend und hilfreich. Frau Hofer, erzählen Sie uns doch kurz von Ihrer konkreten Arbeit. Wie viele Schüler betreuen Sie? Wie oft arbeiten Sie zusammen? Also, weil ich im Moment nicht so viel Zeit habe, habe ich nur ein Patenkind. Wir treffen uns normalerweise einmal in der Woche. Vor Prüfungen oder bei Problemen verabreden wir uns aber auch öfter. Okay, das bedeutet also, dass jeder Pate und jede Patin die Zeiten für die Treffen mit den Schülerinnen und Schülern selbst bestimmen kann. Das ist sicherlich gut so. Ja, das ist wichtig. Genauso ist es auch wichtig, dass unsere Helferinnen und Helfer entscheiden können, worüber sie bei den Treffen sprechen. Oft geht es da eben nicht nur um ein bestimmtes Lernthema, sondern auch um allgemeinere Fragen oder auch Strategien zum Thema Lernen generell. Genau. Wichtig ist ja, dass Pate und Schüler gut miteinander klarkommen und sich kennenlernen. Man muss ja erstmal die Stärken und Schwächen des Schülers oder der Schülerin kennenlernen, um dann ein sinnvolles Lernprogramm erarbeiten und genau auf die Bedürfnisse eingehen zu können. Spielt es denn eine Rolle, was die Schülerinnen und Schüler später beruflich machen wollen, Herr Saalfeld? Aber natürlich. Bei den Älteren noch mehr als bei den Jüngeren. Da sich unsere Patinnen und Paten ganz individuell mit ihren Schützlingen beschäftigen, können und sollen sie ja das berücksichtigen, was jeder Einzelne braucht. Ja, genau. Da kann ich gleich ein Beispiel zu erzählen. Mein Schüler möchte im Frühling ein Praktikum machen und das bereiten wir auch schon vor. So richtig mit Bewerbungstraining und so. Ah, das ist ja super. Als ich mich auf die Sendung vorbereitet habe, habe ich auch über viele Patenschaften gelesen, die nach dem Ende der Schulzeit noch weitergehen. Würden Sie sagen, das ist eher eine Ausnahme oder eher typisch? Das kann ich nicht so beurteilen, denn das ist nicht mehr Teil unserer Arbeit. Wir freuen uns natürlich, wenn das so ist, denn das bedeutet ja für uns, dass unsere Arbeit erfolgreich war. So ein längerer persönlicher Kontakt ist sicher schön, aber für mich steht die Hilfe bei Problemen in der Schule im Vordergrund. Wichtig ist dabei sicher auch, dass wir ja kein Geld dafür verlangen. Die Arbeit wird von Ehrenamtlichen gemacht und der Verein bekommt Spenden. Vielen Dank an Sie beide. Jetzt machen wir eine kurze Pause und danach sprechen wir weiter über Oke. Nummer 1, Kadana. Manche, Ja. manche Schüler und Schülerinnen werden später selbst Selbst, Schülerpate oder Selbst. Paten. nicht selbst, Selbst, selbst. selbst, Gut. selbst Schülerpate oder Patin. Aku B. B. Gregor Saalfeld. Ya, nicht Moderatorin, nicht Julia Hofer. Emangnya Kadana milih Gregor Saalfeld, emang Gregor itu tadi ngomong apa? Gregor nyampeinnya apa?
bisa berkata apa tapi aku nangkepnya itu. Nangkep B. Iya, maksudnya Gregor itu ngomong apa? Nyampein apa? Kenapa pernyataan Aussage manche Schüler und Schülerinnen werden Pate oder Patin, werden später selbst Schüler Pate oder Patin. Gibi sama atau beda? Aku moderatorin. Moderatorin. Oke, kita coba simak. Die Moderatorin der Radiosendung Diskussion aktuell diskutiert mit dem Vorsitzenden des Vereins Schülerpaten Gregor Saalfeld und der Patin Julia Hofer über die Bedeutung von ehrenamtlicher Hilfe für Schülerinnen und Schüler. Hallo und herzlich willkommen zur Diskussion aktuell. Wir reden heute über das Thema ehrenamtliche Hilfe für Schülerinnen und Schüler. Kasih tahu saya kalau misalkan gini, Gaby, Frau itu, misalnya yang nomor 1 dulu ya kita. Yang kalau misalkan menurut kamu, menurut saya itu moderatorin untuk nomor 1 karena pernyataan yang tadi kamu kasih kode aja ya, sama kadang juga stop Frau gitu atau kadang stop Frau gitu, stop Frau Ika pakai nama ya. Oke. Und dazu sind 2 Gäste bei mir im Studio, nämlich Gregor Saalfeld, Vorsitzender des Vereins Schülerpaten, Guten Abend. und eine Schülerpatin, die Studentin Julia Hofer. Hallo. Herr Saalfeld, könnten Sie kurz schildern, was Ihr Verein genau macht? Gern. Wir organisieren und vermitteln Schülerpaten, also ehrenamtliche Mitarbeiter und Mitarbeiterinnen, die Kindern und Jugendlichen bei Lernproblemen in der Schule helfen. Und Frau Hofer ist so eine Patin. Genau. Ich bin seit 2 Jahren Schülerpatin. Ich kenne das Programm aus eigener Erfahrung, denn ich hatte früher selbst einen Paten, der mir sehr geholfen hat. Und damit bin ich nicht alleine. Wer kann denn Schülerpate oder Patin werden, Herr Saalfeld? Und wie funktioniert das? Prinzipiell erstmal jeder der Zeit. Frau Ika, aku tadi nemu yang tadi, yang sebelum yang Sebelum cowok ya. bei Lernproblemen in der Schule helfen. Und Pas moderatornya ngomong. sebentar. Hofer ist so eine Patin. Genau. Ich bin seit 2 Jahren Schülerpatin. Ich kenne das Programm aus eigener Erfahrung, denn ich hatte früher selbst einen Paten, der mir sehr geholfen hat. Und damit bin ich nicht alleine. Wer kann denn Schülerpate oder Patin werden, Herr Saalfeld? Und wie funktioniert das? Nah, ini. Belum ya? Ini, yang ini ya? Iya, bagian itu. Oke. Und damit bin ich nicht alleine. Wer kann denn Schülerpate oder Patin werden, Herr Saalfeld? Ya, dia bertanya ya. Wer kann ya siapa yang dapat menjadi siapa yang bisa menjadi peer teaching, bagian dari peer teaching itu kan ya, siapa yang bisa menjadi Nachhilfe pada peer teaching tersebut. Oke, benar dia menanyakan itu. Oke, tapi jawabannya kita lihat lagi. Und wie funktioniert das? Prinzipiell erstmal jeder, der Zeit und Lust hat und außerdem gern mit Jugendlichen. Kadana nggak stop. Masih Aku lanjut, sih Kadana. dengarnya yang paragraf pertama. Yang bener pertama banget. Iya, yang pas si Gregornya ngomong setelah moderatornya. Gini. Kadana jawabannya benar, tapi posisi Gaby yang lebih tepat. Maksudnya gini, jawaban nomor 1 adalah yang Gregor. Gregor sagt, also die Aussage 1. Pernyataan yang pertama itu Gregor bilang. Tapi Kompatibel kita, anjay. posisinya yang merujuk ke Gaby. Artinya yang Gaby tadi pertanyaan dari moderator ini, nah jawabannya adalah yang nomor 1 itu, yang Gregor sampaikan, yang barusan sebentar. Und damit bin ich nicht alleine. Wer kann denn Schülerpate oder Patin werden, Herr Saalfeld? Und wie funktioniert das? Prinzipiell erstmal jeder, der Zeit und Lust hat und Jeder, siapapun, kemudian who, penggunaan who, relative pronoun, der, Zeit hat, yang punya waktu, und Lust hat, yang punya passion dalam hal itu.
und außerdem gern mit Jugendlichen arbeitet. Und dan yang suka sama anak-anak ya, bekerja dengan anak-anak. Eigene Erfahrung. Denn ich hatte früher selbst einen Paten, der mir sehr geholfen hat. Und damit bin ich nicht alleine. Wer kann denn Schülerpate oder Patin werden, Herr Saalfeld? Nah, ini jawabannya. Und wie funktioniert das? Prinzipiell erstmal jeder, der Zeit und Lust hat und außerdem gern mit Jugendlichen arbeitet. Iya, jadi yang Zeit haben, Lust haben, ya, sich engagieren, und dann sama satu lagi yang arbeitet gern mit Kindern. Nah, itu adalah si Gregor. Ja, und nachdem man sich beworben hat, besucht man einen Kurs und bekommt Tipps für die praktische Arbeit. Nah, jetzt Nummer 2. Alle Schülerpaten und Patinnen bekommen eine Einführung in die Arbeit. Itu Moderatorin, Gregor, oder sagt Julia? Aku Gaby? Gaby? aku Yulia. Julia, Kak Dana? Sama Yulia. Sama. Emang nyampeinnya apa? Julia ngomong apa? Ada Einführungnya. Ada Einführungnya. Apa tuh Einführungnya? Dia nyampein apa tuh? Apa tadi? Oke, lagi ya sebentar. Und wie funktioniert das? Prinzipiell und außerdem gern mit Jugendlichen arbeitet. Ja, und nachdem man sich beworben hat, besucht man einen Kurs und bekommt Tipps für die praktische Arbeit. Bilang apa? Praktis Praktische? Arbeit atau für Ya, Arbeit? praktische Arbeit. Ya, gut. Praktische Arbeit. Moment mal. Beworben hat, Oh, nih, benar. Lagi. besucht man einen Kurs und bekommt Tipps für die Einen Kurs. Apa einen Kurs? Sekali lagi. Und außerdem gern mit Jugendlichen arbeitet. Ja, und nachdem man sich beworben hat, besucht man einen Kurs Bekommen hat ya. Komen, Ya, wurden. besucht man einen Kurs. Ya. Man besucht einen Kurs. Ya. Terus apa lagi? und bekommt Tipps für die praktische Arbeit. Und Und Bekommen bekommt Tipps. ja, und bekommt Tipps Tipps für Arbeit. praktische Arbeit. Arbeit. Oke, lanjut. Nummer 3. Die Partinnen und Paten organisieren die Termine für die Treffen Moderatorin, Gregor oder Julia? Moderatorin. Adana? Romo. Oh, Aduh. ikutan sama. Oke, Ya kita udah, aku Iya, C. iya. Jangan. C. Ah, C. Kak Jangan, Dana. jangan. Jangan. Oke, kita mulai. Das fand ich Masa sehr mau? spannend und hilfreich. Frau Hofer, erzählen Sie uns doch kurz von Ihrer konkreten Arbeit. Wie viele Schüler betreuen Sie? Wie oft arbeiten Sie zusammen? Also, weil ich im Moment nicht so viel Zeit habe, habe ich nur ein Patenkind. Wir treffen uns normalerweise einmal in der Woche. Vor Prüfungen oder bei Problemen verabreden wir uns aber auch öfter. Okay, das bedeutet also, dass jeder Pate und jede Patin die Zeiten für die Treffen mit den Schülerinnen und Schülern selbst bestimmen kann. Oh. Itu bukan sih? Ini Apa yang didengar? Treffen. Trevennya. Apa lagi? Jeden Tag. Jeden Tag? Echt? Setiap hari? Kata Makanya, ya bener makanya apa setiap hari ketemu. apa? Di Patinnen und Paten. Apa tuh? Oke, lagi ya. Für die Treffen mit den Schülerinnen und Schülern selbst bestimmen kann. Bestimmen kann. Ya, bestimmen kann. Bestimmen kann. Lengkapin dikit lagi sebentar. Okay, das bedeutet also, dass jeder Pate und jede Patin die Zeiten für die Treffen mit den Schülerinnen und Schülern selbst bestimmen kann. Skullerinin. Apa tuh maksudnya? Pelajar. Guru gitu. Skullerin. Guru. Enggak.
Tadi benar tuh bestimmen. Bestimmen kan? Tuh. Kan apa? Kan bestimmen apa? Dikit lagi. Okay, das bedeutet also, dass jeder Pate und jede Patin die Zeiten für die Treffen mit den Schülerinnen und Schülern selbst bestimmen kann. Treffen. Schülerin. Treffen ya. Treffen ya. Ya, treffen bener-bener. Good. Lengkapin lagi. Für Treffen, Chat, Schüler, lagi. Schülerinnen. Okay, das bedeutet also, dass jeder Pate und jede Patin die Zeiten für die Treffen mit den Schülerinnen und Schülern selbst bestimmen kann. die Zeit für Iya. Tadi saya udah kebangun. die Di Zeit für size plus treffen bestimmen kan. Ah. Jadi bisa menentukan gitu, nggak yang maksudnya mereka punya wewenang untuk bisa ngatur waktunya juga gitu, nentuin waktunya kapan ya bareng anak-anak. Oke, jadi jawabannya adalah yang si Moderatorin. Saya setuju. Sekarang yang 4, Paten oder Patinnen unterstützen beim Lehren allgemein. Moderatorin Gregor oder Julia? Dana, Kak Dana. Nomor 4 ya? 4. Julia Hofer. Julia Hofer. Mm-mm. Gibi? Gregor. Oke, kita coba. Das ist sicherlich Tuh gut kan, so. Frau. Gak ngikutin kan, Frau? Ja, das ist Iya, makanya sengaja manggil Kak Dana dulu. Sekarang sebentar, lanjut kita ya. wichtig. Genauso ist es auch wichtig, dass unsere Helferinnen und Helfer entscheiden können, worüber sie bei den Treffen sprechen. Oft geht es da eben nicht nur um ein bestimmtes Lernthema, Iya, das ist. Oke, ulang lagi ya. Bentar. können, worüber sie bei den Treffen sprechen. Oft geht es da eben nicht nur um ein bestimmtes Stimmt. Oke. Lernthema, sondern auch um allgemeinere Fragen oder auch Strategien zum Thema. Oh, potong. Oke, sebentar. Die Ulang. Treffen mit den Schülerinnen und Schülern selbst bestimmen kann. Das ist sicherlich gut so. Tahu aku di Ja, depan das nih, ist Frau. wichtig. Genauso ist es auch wichtig, dass unsere Helferinnen und Helfer entscheiden können, worüber sie bei den Treffen sprechen. Oft geht es da eben nicht nur um ein bestimmtes Lernthema, sondern auch um allgemeinere Fragen. Ini ya. Iya. Jawabannya adalah Gaby. Enggak, maksudnya Tapi aku dengar di depan loh, Frau. bilang apa? Di depan. Gregornya, Gregor, Zak. Pas Zak Gregor. Oke, novel ya. Oke, sebentar. Oke, kita mulai. Für die Treffen mit den Schülerinnen und Schülern selbst bestimmen kann. Das ist sicherlich gut so. Ja, das ist wichtig. Genauso ist es auch wichtig, dass unsere Helferinnen und Helfer entscheiden können, worüber sie bei den Treffen sprechen. Nah, selanjutnya setelah ini ngomong apa ya? Oft geht es da eben nicht nur um ein bestimmtes Lernthema, sondern auch um allgemeinere Fragen. Fragen. Ja, was für eine Frage? Apa tadi? Was für eine Frage? Pertanyaan. Ya, Kak Dana? Pertanyaan bukan? Nee, sebentar lagi. Oh, Können, worüber sie bei den Treffen sprechen. Oft geht es da eben nicht nur um ein bestimmtes Lernthema, sondern auch um allgemeinere Fragen. Lernen Team. Fragen. Ein Tim. Terus Thema und allgemeine Fragen. Waduh, Fragen. Bestimmtes Tapi aku juga dengar Alaigam apa tuh namanya? Nicht nur, not only, but also. Nicht nur, sondern auch. Jadi nggak hanya tema-tema tertentu yang dibahas, tapi juga apa aja, pertanyaan apapun, allgemeine Fragen. Jadi jawabannya nomor 4 adalah yang allgemein, itu benar ya, Gregor Salfeld.
Podcast. Maaf nih, Frau. Maaf banget ini mah. Lanjut. 5. Damit man jemanden gut Ampun, unterstützen dikacangin. kann, sollte Astagfirullah. man ihn oder sie gut kennen. Ya, gimana? Keadaan apa jawabannya? Siapa yang bilang itu? Lalu, Frau. Aku mau nanya dikit nih. Ya, boleh. Nomor 4 nih. Nomor 4 yang Oke, tadi. boleh nomor 4. Aku denger juga agama ini itu di depan. Yang ngomong Julia. Julia. Itu dia ngomong alain nggak sih? Sebentar coba ya. Julia ya? Sebelum moderatorin berarti. Bukan di paling depan-depan, Fra. Yang depannya ada Paling ngomong depan dia. banget. Nggak depan banget. Nggak depan banget sih. Aduh, sebentar. Moment mal. Coba Gimana dari sini ya. Und außerdem gern mit Jugendlichen arbeitet. Ja, und nachdem man sich beworben hat, besucht man einen Kurs und bekommt Tipps für die praktische Arbeit. Das fand ich sehr spannend und hilfreich. Frau Hofer, erzählen Sie uns doch kurz von Ihrer konkreten Arbeit. Wie viele Schüler betreuen Sie? Wie oft arbeiten Sie zusammen? Also, weil ich im Moment nicht so viel Zeit habe, habe ich nur ein Patenkind. Wir treffen uns normalerweise einmal in der Woche. Vor Prüfungen oder bei Problemen verabreden wir uns aber auch öfter. Okay, das bedeutet also, dass jeder Pate und jede Patin die Zeiten für die Treffen mit den Schülerinnen und Schülern selbst bestimmen kann. Das ist sicherlich gut so. Ja, das ist wichtig. Genauso ist es auch wichtig, dass unsere Helferinnen und Helfer entscheiden können, worüber sie bei den Treffen sprechen. Oft geht es da eben nicht nur um ein bestimmtes Lernthema, sondern auch um allgemeinere Fragen oder auch Strategien zum Thema Lernen generell. Kayaknya di depan lagi deh, Frau, yang maksudnya Kak Dana. Ya, lewat. Udah lewat. Ya, ntar aja. Kita kelarin dulu. Gimana? Coba. Kelarin dulu. Beneran? dulu. Ini sih Iya, mau kelarin coba. Kelarin dulu. Oke. Und außerdem gern Mana? Arbeit. Nih. Für die Treffen mit Thema, sondern auch um allgemeinere Fragen. Oke, jetzt 5. Damit man jemanden gut unterstützen kann, dengan begitu orang bisa support ya dengan baik, sollte man ihn oder sie gut kennen ya. Makanya sarannya itu adalah saling mengenal satu sama lain, dengan begitu bisa saling mendukung. Kira-kira yang mana? Siapa yang bilang moderatorin? Gregor atau Julia? Aku Gregor. Gregor. Gaby? Oh, Julia. Oke, kita coba. Oder auch Strategien zum Thema Lernen generell. Genau. Wichtig ist ja, dass Pate und Schüler gut miteinander klarkommen. Nah, itu dia. Ayo Kak Dana, coba bantu. Gaby dengarnya apa? Bener sih jawabannya Gaby, tapi belum tentu Gaby nangkep itu. Kira-kira apa Gaby? Boleh dimundurin lagi. Ini udah dimundurin. Coba ya, kita simak, oke? Können, worüber sie bei den Treffen sprechen. Nah, lanjut. Oft geht es da eben nicht nur um ein bestimmtes Lernthema, sondern auch um allgemeinere Fragen oder auch Strategien zum Thema Lernen generell. Genau. Wichtig ist ja, dass Pate und Schüler gut miteinander klarkommen. Good. Berlakon. Good. Kom. Ya, Kom. Ada komnya. kom. Ya, Kelar kom. dikit lagi. Oke, kita ulang ya. Genau. Wichtig ist ja, dass Pate und Schüler gut miteinander klarkommen. Good meet. Miteinander. Miteinander, Kak Dana. Miteinander. Good. Kelar komen. Miteinander. Apa? Kelar komen. Klarkommen. Ini dia. Oke, lanjut. Und sich kennenlernen. Und sich kennenlernen. Gitu. Oke, lanjut. 6. By Bedarf dengan by Interesse vorbereiten ya, menyiapkan die Patin auch auf die Arbeitswelt. Menyiapkan terkait hal dengan dunia kerja ya. Oke. Moderatorin Gregor atau Julian? Aku moderatorin. Kak Dana? Julia. Oke, kita coba. Man muss ja erstmal die Stärken und Schwächen des Schülers oder der Schülerin kennenlernen.
um dann ein sinnvolles Lernprogramm erarbeiten und genau auf die Bedürfnisse eingehen zu können. Itu jawabannya. Yeay, Kak Dana. Yang didapat apa tapi kosakatanya? Itu. Apa Kak Dana? Bener itu. Tapi apa? Apa tuh yang didapat kosakatanya? Oke, kita ulang ya sebentar. Genau. Wichtig ist ja, dass Pate und Schüler gut miteinander klarkommen und sich kennenlernen. Man muss ja erstmal die Stärken und Schwächen des Schülers oder der Schülerin kennenlernen, um dann ein sinnvolles Lernprogramm erarbeiten und genau auf die Bedürfnisse eingehen zu können. Kosakata apa yang dapat? Beduk, Gensuhan? Geduk apa? beduk atau beduk ya? Hai, Kak Dana. Ntar dulu. Apa? Bedurf? Oh, Bedurfnisse. Bedürfnis. Bedürfnisse. Bedürfnisse. Oke, kita coba lagi. Und sich kennenlernen. Man muss ja erstmal die Stärken und Schwächen des Schülers oder der Schülerin Man muss Ja, erstmal mit der Stärken und Schwächen. Stärken und Schwächen ya. Plus minusnya siswa, kekuatan, kelebihan, plus minusnya gitu. Misalkan analisis SWOT gitu ya. Stärken und Schwächen. kuat dan lemahnya dari apa namanya si siswa itu. The Schülers atau von dem Schüler dan seperti apa. Bisa dibikin pakai datif atau genitif itu bebas ya. Oke, terus apa lagi? kennenlernen, um dann ein sinnvolles Lernprogramm erarbeiten Ya, apa? Program Dan Arbeit. ein sinnvolles Sinnvolles Program. Program yang bermakna gitu, yang bermutu gitu ya intinya. Sinnvolles Program erarbeiten ya, berkutat dengan berkaitan dengan program-program yang berkualitas. und genau auf die Bedürfnisse eingehen zu können. Ya, untuk Cepet banget ngomongnya. Bedürfnisse auch. Itu apa namanya interestnya juga ya. Oke, lanjut. Sie oft hält der Kontakt auch noch, wenn die Schulzeit für beide vorbei ist. Wer sagt was? Yulia. Sama. Julia. Oke. Aduh. Oke. Oft hält der Kontakt walaupun waktunya sudah lewat, sudah berlalu, masih ada kontak haltnya. Oke, kita coba. Spielt es denn eine Rolle, was die Schülerinnen und Schüler später beruflich machen wollen, Herr Saalfeld? Aber natürlich. Bei den Älteren noch mehr als bei den Jüngeren. Da sich unsere Patinnen und Paten ganz individuell mit ihren Schützlingen beschäftigen, können und sollen sie ja das berücksichtigen, was jeder Einzelne braucht. Ja, genau. Da kann ich gleich ein Beispiel zu erzählen. Mein Schüler möchte im Frühling ein Praktikum machen und das bereiten wir auch schon vor. So richtig mit Bewerbungstraining und so. Ah, das ist ja super. Als ich mich auf die Sendung vorbereitet habe, habe ich auch über viele Patenschaften gelesen, die nach dem Ende der Schulzeit noch weitergehen. Würden Sie sagen, das ist eher eine Ausnahme oder eher typisch? Das kann ich nicht so beurteilen, denn das ist nicht mehr Teil unserer Arbeit. Wir freuen uns natürlich, wenn das so ist, denn das bedeutet ja für uns, dass unsere Arbeit erfolgreich war. So ein längerer persönlicher Kontakt ist sicher schön, aber für mich steht die Hilfe bei Problemen in der Schule im Vordergrund. Julia Huber. Gut, coba lagi ya.
Bedeutet ja für uns, dass unsere Arbeit erfolgreich war. So ein längerer persönlicher Kontakt ist sicher schön, aber für mich steht die Hilfe bei Problemen in der Schule im Vordergrund. Ya, walaupun, nah sekali lagi ya, itu yang di awal. Bedeutet ja für uns, dass unsere Arbeit erfolgreich war. So ein längerer persönlicher Kontakt ist sicher schön, Für mehrere Erlange Kontakt. ya, ist sicherlich schön, ja. Okay, gut. aber für mich steht die Hilfe bei Problemen in der Schule im Vordergrund. Wichtig ist dabei sicher auch, dass wir ja kein Geld dafür verlangen. Die Arbeit Nah, itu yang Teil 8. Nomor 8. 8 berarti yang Gregor. Mhm, Ikut. Gregor. Wichtig ist dabei sicher auch, dass wir ja kein Geld dafür verlangen. Ja, kein Geld dafür verlangen. Das heißt, die Hilfe ist kostenlos. Die Hilfe ist gratis. Die Arbeit wird von Ehrenamtlichen gemacht und der Verein bekommt Spenden. Ja, oke, so ist das. Gut. Ya, bagus. Oke, sekarang kita lanjut ke Teil 6b. Ich kann helfen, wählen Sie, ergänzen Sie die Antwort E-Mail. Ngomong-ngomong, yang nomor 1 sampai 8, salah berapa? Gaby, Kadana? Yang Aku keempat, Zwei. Spy, Kadana? Sama. Sama? Oke. Mhm. Ja. Jetzt 6b. Ich kann helfen, wählen Sie. Also A, ergänzen Sie die Antwort E-Mail, ya. Itu ältere Herr sucht Einkaufshilfe, ya. Herr, ya. Ya, orang dewasa tapi yang sudah usia, ya, cukup umur, itu butuh bantuan ya buat belanja. Einkaufshilfe. Ein bis zweimal pro Woche. 1 sampai 2 kali dalam seminggu. Emailnya Gerd, ya, ada tuh. Terus kemudian kita lengkapi ya, bitte, also wir ergänzen diesen fehlenden Text, ya. Nomor 1 bis 9. Sehr Herr Masch. Gibi. Greta. Geehrter. Ertu. Ja. Geehrter. Sehr geehrter Herr Masch. Kalau perempuan geehrte. Geehrte. Kalau Herr, sehr geehrter. Sehr geehrter Herr Masch, ich habe Ihre Kadana. Itu sebenarnya yang file A sama B berkaitan ya. Kata Patin gesucht, ya. Berkaitan nggak sih? Oh, enggak dong. Enggak dong. Enggak. Sorry, saya jawab merah. Oke, kira-kira apa? Biasanya kalau pung gelesen itu biasanya entah iklan, biasanya iklan. Kalau iklan bahasa Jermannya apa? Werbung. Werbung, ya. Tapi Iya, biasanya bahir kalau berhubungan. untuk yang personal kayak gini bukan Werbung. Anzeige. Iya, Anzeige. Anzeige. Ich habe Ihre Anzeige gelesen und kann Ihnen, dan baru bisa sekarang, und kann Ihnen ich kann Ihnen sehr gerne, Menghubungi. saya baca iklan Anda, dan saya dengan senang hati dapat membantu. Membantu apa? Helfen. Iya, Helfen. helfen. Kalau Hilfe kata bendanya ya, helfen kata kerjanya. Oke, ich kann zum Beispiel, kira-kira apa tuh? Und Donnerstags, berarti harusnya apa? Nomor 4, jawabannya harusnya apa? Und Donnerstags, itu ada kata und, berarti setara. Berarti harusnya apa? Zum Beispiel. Kalau ada kata und, berarti harusnya apa? Setara dong. Berarti gimana? Donnerstag. Berarti yang ini apa? Itu nggak sih hari juga? Iya, hari juga bebas, misalkan Montags, atau misalkan Dienstag, gitu ya. Oke, terus Jam. misalkan dia cerita gini, saya bisa di hari Senin atau di hari Selasa sama hari Kamis itu di waktu apa untuk Anda belanjain untuk Anda, berarti apa? Misalkan di siang hari atau di sore hari atau Nachmittag. siang hari, iya. Nachmittag.
Atau misalkan di sore hari, nah, Mittag. Atau di sore harinya lewat jam 6 sore berarti al Abend. kayak gitu ya. Oke. Kalau langsung jam angkanya, Bro, boleh atau enggak? Kalau jam harusnya Ah, Iya. Kalau misalkan konteksnya gini, tapi kan harusnya bisa Bro dimasukin lagi misalkan Dienstag. Iya, tapi nggak masuk akal kalau di konteks cerita ya kan. Kalau kamu bilangnya, ich kann zum Beispiel montags und Donnerstag am Dienstag maksudnya gitu. Kan hari Senin sama hari Kamis. Nah, jelang sore, Nachmittag. Nah, itu masuk akal. Nggak nyebutin jam, berarti presisinya dia belum tahu, belum pasti, tapi dia bisa di waktu tersebut gitu. Oke. Am Nachmittag für Sie einkaufen gehen ya, pergi belanja untuk Anda. Und Ihnen dan alles, dan setelah itu setelah belanja diapain? Bantu belanja diapain? Terus kemudian merapikan. dikirim. Oh. Dikirim apa? Dikirim. Bringen. Dikirim apa? Bringen. Bringen. Dan Iya. senden apa lagi? Atau abliefern. Sama aja, senden bisa, abliefern bisa. Abliefern. Oke. Ich mempunyai mich über eine Nachricht von Ihnen. Aduh, saya senang banget dapat pesan dari Anda. Gitu, segera. Kira-kira apa? Ich freue Freue. Iya, ich freue mich über. Oke, nomor 8. Hubungi saya via telepon. Hubungi apa hubungi? anrufen. Iya. Kenapa anrufen? Hubungi anrufen benar. Tapi harusnya isinya apakah anrufen sih gitu? Bukan. Rufen. Bukan. Harusnya apa? Rufen. Rufen. Kenapa rufen? Kalau rufen kan Gebi. Kadang itu rufen. Kalau anrufen telepon berarti harusnya Anda ditaruh di mana? Di belakang. Iya. Rufen. Ada nggak di situ? Ada. Ada. Makanya hanya rufen ya karena prefiksnya sudah ada ditaruh ya di belakang. Terus mit apa? Mit? Freundlichen. Iya, freundlichen Grüßen. Oke, lanjut ke halaman berikutnya. 120. Was gehört zusammen? Lesen Sie den Text zu Mini München im Kursbuch. Oh, kita ke Mini München dulu yuk, di Kursbuch. Soal kita yang kemarin kan Heren, yang Elva belum. Ke Kursbuch dulu ya, halaman 120. Baru nanti kita ke ini lagi. Sudah? 120 Kursbuch halaman 120 yang Teil 7a. Teil 7b, 7b yang ada teks Soziales Zusammenleben lernen. Sudah? Sudah ya? Yang Soziales Zusammenleben lernen yang ada gambar teks halaman 120 udah ya. Mini München. Soziales Zusammenleben lernen. Was ist nötig? Was ist wichtig? Apa yang penting? Damit das Zusammenleben, ya hidup bersama, ya hidup secara sosial ya dengan yang lain in einer Stadt funktioniert. Menschen im Alter zwischen 7 und 15 Jahren können das im Sommerprojekt Mini München herausfinden ya. Buat remaja usia anak-anak 7-15 tahun itu bikin project namanya Mini München. Sie organisieren ihre Stadt selbst ya, bikin ya kayak monopoli gitu ya. Und kümmern sich um alles ya, ngurusin segala hal dan apa namanya di kota tersebut. Finansiert ist das Programm von der Stadt München dan program ini itu dibiayai oleh kota München. Oke, der öffentliche Verkehr, Gaby, bitte lesen. Der öffentliche Verkehr funktioniert zuverlässig. Die Straßen sind sicher und sauber. Der Müll wird regelmäßig entsorgt. In einer Stadt muss so viel erledigt werden.
Es werden neue Schulen und Wohnungen gebaut. Die Bewohner oder Bewohnerinnen gehen arbeiten und bekommen dafür ihr Gehalt. Zuerst muss Geld eingenommen werden, bevor man einkaufen, ins Kino gehen oder im Restaurant essen kann, wie das Leben eben so ist. Genau das erfahren Kinder und Jugendliche im Alter von 7 bis 15 Jahren, wenn sie im Sommer ihre Stadt, nämlich Mini-München, selbstgestalten. Das Projekt kann alle 2 Jahre durchgeführt werden, while es so erfolgreich ist und das seit 30 Jahren. Wichtig für den Erfolg ist vor allem, dass die Spielstadt eine elternfreie Zone ist. Freie Zone. Eltern dürfen sie als Besucher im Elterncafé aushalten und zwar nur dort. Bagi Frauen. Wer een Mini-München teilnehmen möchte, meldet sie beim Einwohnermeldeamt an. Dann kann man sie beim Arbeitsamt bei einem der Überfunksbetriebe eine Arbeitsstelle bewerben. Oke, danke zeer. Kak Dana. Es gibt aber auch die Möglichkeit zu studieren. Baris 20. Es gibt aber auch die Möglichkeit zu studieren. Dafür muss man extra zugelassen werden. Für die Arbeit oder das Studium gibt es ein Gehalt in der eigenen Währung MIMU. Wie im wirklichen Leben werden Steuern abgezogen. Erst dann kann das Geld in der Bank abgeholt werden. Damit kann man alles kaufen, zum Beispiel in der Bäckerei. Da werden frische Brezen und Semmeln selbst gebacken. Im Restaurant oder im Kaufhaus. Und dann gibt es viele weitere Betriebe von AWI Architekturbüro bis die Zeitung Minus. Die täglich erscheint. Sie informiert ebenso über die Neuigkeiten wie die Online-Redaktion in ihrem Weblog oder das Radio Mikro. Natürlich gibt es auch Institutionen wie Polizei, Müllabfuhr oder Gerichte. Auch das machen selbstverständlich die Kinder.
die politische Vertretung hat ihren Sitz im Rathaus. Die Bürger oder Bürgerinnen von München wählen ihre Vertretung selbst, den Stadtrat und den Bürgermeister Beziehungsweise, bzw. die Bürgermeisterin in Bürgerversammlungen wird über wichtige Vorhaben abgestimmt. München ist sehr beliebt. Deshalb wurde das Modell inzwischen von vielen Städten in mehreren Ländern übernommen. Oke, vielen Dank. Oke, der öffentliche Verkehrsmittel, ya, kendaraan umum funktioniert zuverlässig, ya, vertrauenswürdig, bisa benar-benar diakses, maksudnya dipercayalah gitu. Die Straßen sind sicher und sauber, jalanan juga bersih, ya. Aman berarti nggak ada lubang kayak gitu ya, tidak tergenang gitu. Der Müll wird regelmäßig entsorgt, secara rutin itu diurus, entsorgt ya, ada jadwalnya. In einer Stadt muss so viel erledigt werden, dan di sebuah kota itu harus banyak hal yang harus dikerjakan. Es werden neue Schulen und Wohnungen gebraucht und gebaut, ya, banyak juga sekolah-sekolah dan rumah-rumah tempat tinggal yang dibutuhkan dan dibangun. Die Bewohnerinnen gehen arbeiten, berangkat bekerja, para penduduk ya, Bewohner, und bekommen dafür ihr Gehalt, dan pasti dapat penghasilan. Zuerst muss Geld eingenommen werden, ya, harus verdient, harus dihasilkan pertama-tama. Bevor man einkaufen, sebelum belanja, uang harus dihasilkan, maksudnya orang kerja dulu baru dapat uang, baru bisa belanja, maksudnya gitu. Und dann bevor man ins Kino gehen oder im Restaurant essen kann. Atau nggak cuma kebutuhan sehari-hari kayak einkaufen, tapi juga bisa hal-hal lain, misalkan ins Kino gehen atau im Restaurant essen kann, ya. Wie das Leben ebenso ist, ya, itulah kehidupan, ya. Genau das erfahren Kinder, ya, und Jugendliche, ini anak-anak dan remaja yang mendapatkan pengalaman tersebut, erfahren, ya, sekitar usia 7 sampai 15 tahun, wenn sie im Sommer ihre Stadt, nämlich München, selbst gestalten. Dan itu yang mereka alami, mereka rasakan saat mereka ini ya, ikut dalam program Mini München itu. Das Projekt kann alle 2 Jahren durchgeführt werden. Dan itu proyeknya berlangsung selama 2 tahun, weil es so erfolgreich ist. Karena benar sukses, dikatakan sukses, berhasil. Jadi prosesnya jadi panjang tuh, programnya berlangsung selama 2 tahun. Und das seit 30 Jahren, sejak 30 tahun. Maksudnya apa Unterseits? Sudah berjalan 30 tahun gitu ya. Oke, wichtig für den Erfolg, keberhasilan itu terutama vor allem, dass das Spielstadt, ya, kotanya itu eine elternfreie Zone ist. Nggak ada orang tua sama sekali, bebas suka-suka mereka. Eltern dürfen sich alle Besucher, dan karena apa, orang tua hanya sebagai pengunjung. Im Elterncafé aufhalten, ya, bisa ditemukan di Elterncafé, ada tempatnya sendiri. Und zwar nur dort, hanya di situ aja. Wer an Mini München teilnehmen möchte, yang mau ikutan pada Mini München, meldet sich beim Einwohnermeldeamt an. Einwohnermeldeamt itu kalau misalkan kalau kalian nanti akhirnya ke Jerman, kalian harus ke misalkan kayak dinas kependudukan gitu, kayak gitu. Dan kann man sich beim Arbeitsamt bei einem der über 50 Betriebe, 50 perusahaan firmen, eine Arbeitsstelle untuk sebuah pekerjaan, ya, bewerben, untuk apply. Setelah ke Einwohner, ke ein Arbeitsamt, ya, ke tenaga kerja. Es gibt auch die Möglichkeiten zu studieren, ada juga kemungkinan untuk studi, ya. Dafür muss man extra zugelassen werden. Wieso denn? Tut mir leid sebentar, kenapa saya batuk ya? Minum, Frau, minum. Saya salah makan deh tadi. Minum. Ja, schon, danke sehr. Für die Arbeit oder das Studium gibt es ein Gehalt in der eigenen Wohnung, MIMU. Pokoknya di program MIMU itu, program Mini München itu juga punya mata uang sendiri namanya MIMU. Ya, seolah-olah kayak ya ada, maksudnya kayak kehidupan, punya kehidupan sendiri ya. So werden Steuern abgezogen. Dan
di sini tidak ada pajak ya Steuern. Erst dann kann das Geld in der Bank abgeholt werden, bisa ngambil uang di bank, damit kann man alles einkaufen, bisa belanja ya di bäckerei, restoran, Kaufhaus. Ya, kemudian ada juga perusahaan-perusahaan lainnya dari huruf A sampai huruf Z, Architekturbüro sampai Zeitung. Kalau misalkan Kadana sama Gibi buka Arbeitsagentur, ya Arbeitsagentur nanti ada opsi pilihan tuh atau Ausbildung itu biasa muncul A sampai Z, atau mau pilih berdasarkan subbidang itu ada kalian browsing. Die täglich erscheint ya, yang setiap harinya muncul. Sie informiert ebenso ya über Neuigkeiten, menginformasikan hal-hal baru wie die Online-Redaktion in ihrem Blog oder das Radio Mikro. Jadi melalui online redaksi atau melalui radio podcast gitu ya. Natürlich gibt es auch Institutionen, institusi kayak Polizei ya, Müllabfuhr yang bagian dinas kebersihan, oder Gerichte, Court ya, pengadilan. Auch das machen selbstverständlich die Kinder ya, dan benar itu mereka belajar tentang hal itu ya di politische Vertretung ya, kayak DPR MPR gitu ya, DPD ya, DPRD hat ihren Sitz im Rathaus ya, tempatnya namanya Rathaus. Bürgerinnen oder Bürger von München wählen, memilih sendiri apa namanya kandidatnya ya, Vertretung kandidatnya. Dan Stadtrat, Kanselnya sama Bürgermeister itu kayak bisa gubernur gitu ya, beziehungsweise atau Bürgermeisterin. In Bürgerversammlung, Versammlung tuh perkumpulannya, jadi kayak DPD kayak gitu ya. DPRD wird über wichtige Vorhaben abgestimmt ya. Mini München ist sehr beliebt, sangat disukai nih program Mini München. Deshalb wurde das Modell inzwischen von vielen Städten in mehreren Ländern übernommen. Akhirnya diikuti oleh kota-kota lainnya di beberapa negara. Jadi intinya Mini München ini adalah kayak program di mana anak-anak diperkenalkan bagaimana mengatur sebuah kota, mengatur sistem. Kalau kita sudah mau sistem, berarti kita belajar politik, di mana itu punya mata uang sendiri, terus uang itu harus dikelola untuk membangun bangunan, misalkan rumah, sekolah, kayak gitu ya. Termasuk kalau orang pengen melakukan banyak hal, mereka harus kerja dulu. Dengan kerja mereka menghasilkan uang, dan gitu dia bisa melakukan belanja atau hal yang lainnya. Gitu. Intinya sih itu. Jadi uang itu nggak jatuh dari langit. Kayak yang Hören kita lakukan waktu halaman 121 yang D. Oke? Oke, sekarang kita ke Teil C, 7C yang 121. Halaman 121. Lesen Sie den Artikel noch einmal, welche Aussagen sind richtig? Kreuzen Sie an. Mini München, tepat yang mana? Nomor 1, 2 oder 3? Mini München ist ein Spiel. Mini München wird von den Eltern der Kinder mit organisiert und betreut. Oder Nummer 3 ist ein Programm, das die Stadt München von anderen Städten übernommen hat. Yang mana? Apakah sebuah permainan? Apakah sebuah program? Apakah dikelola oleh orang tua dan anak? Program. Program, berarti yang nomor 3 ya. Oke, yang berikutnya in Mini München. Oh, bukan. Ini bisa lebih dari satu ternyata. Oh, tapi nggak bisa kalau Einspiel sebenarnya dibilang permainan bukan ya, itu dibilang permainan iya, tapi lebih ke program ya. Oke, sekarang yang in Mini München itu arbeiten die Kinder in unterschiedlichen Betrieben atau schreiben die Organisatoren einer Zeitung oder einen Weblog atau entscheiden die Bürgerinnen über wichtige Projekte. 5. 5. Jadi di Mini München itu organisasi menulis ya sebuah Zeitung atau weblog. Kurang tepat. Tidak. 6. 6. Jadi penduduk di sana memutuskan proyek-proyek tentang proyek-proyek penting. 4 berarti. 4, iya. Anak-anak bekerja di bukan firma juga sih, kayak bidang-bidang berbeda. Misalkan ada yang di pemerintahan, ada yang Nggak boleh, Frau. Waktu kerja kan anak kecil. diperkenalkan dari awal kayak gitu. Oke, good gemacht. Alat labor. Udah jam 9 leider. So is that. Yeay. Sebentar, terakhir, jangan dulu, sebentar. Sebentar. Ini nomor yang Teil 8A, pasif mit modal Verben. Nah, kalian kan belajar pasif nih. Cuman sekarang pakai ada modal verb. Kan kalau misalkan di sini das Geld kann in der Bank abgeholt werden. Nah, kalau tanpa modal verb
Kira-kira gimana? Das Geld? Das Geld with Good. Das Geld with abgeholt. Iya benar. Kira-kira kalau nomor 1 pakai modal verbal jadi gimana tuh? In einer Stadt? in einer Stadt. So Baris ke-5-6 tuh ada. In einer Stadt in einer muss Hmm. so viel Stadt. erledigt werden. Erledigt. Baris ke-7. Baris ke-7. Erledigt. Erledigt. In der Stadt muss Muss viel erledigt erledigt werden. werden. Iya. Terus nomor 2 zuerst. Kira-kira yang mana? Zuerst muss Geld Zuerst muss Geld eingenommen eingenommen werden. Nomor 3 das Projekt kann alle 2 Jahre Kan alle 2 Jahre durchgeführt geführt werden. Iya. So ist das denn. Sekarang coba yang 8B. Ini terakhir nih. 8B. Contoh, itu kan ada gambar tuh. Das Geschirr abräumen. Den Müll wegwerfen. Die Straßenlampe reparieren. Sampai di Fenster putzen. Coba dibuat kalimat kalimat pasifnya. Salah satu aja. Bebas. Dibikin kalimat pasif. Kadana 1 kalimat, Gibi 1 kalimat. Yang B ya? Yang B boleh. Mana Gimana sih? tuh? Enggak, maksudnya yang mana? Kalian pasti Ya, pakai yang 8B. mana? 8B Bebas. kan? Gimana jadinya? Das Geschirr Boleh, das Geschirr. werden Oke. Werden atau wir? Singular jadi apa? wir Wir. Apa up? abgeräumt. Iya, abgeräumt. Nah, kalau misalkan pakai modal verben, Das muss Geschirr misalkan das Geschirr muss muss in the apa ya? Mana sih Geschirrnya? muss Aduh. abgeräumt Abgeräumt werden. werden. Iya, werden. Kadana. Bebas yang mana? Ayo, Yang mana yang? bebas. Skip. Belum tentu foto. Foto lagi. Foto ya perahu ya? Apakah ada? Belum. Sinyal. Misalkan di Fenster. Singular ada plural? Bukan das Fenster, di Fenster. Plural. Plural. Berarti werden atau wir? Werden. Werden. Terus putzen jadinya apa? Putzen. Cen. Putz. Iya, geputz. Kalau pakai modal verben di Fenster, Die Fenster muss lah yakin müssen Iya, müssen geputzt werden. Iya, so is that. Kadang mau coba satu lagi? Di Blumen, Di Blumen, Werden, werden, gegozen. gegossen. Pakai modal verben di Blumen. Di Blumen. Harus disiram. Harus. Müssen, Musen, gegossen, Werden. werden. Nggak berubah tapi dia. Gitu. So is. Oke, leider die Zeit ist abgelaufen. Waktunya sudah habis. Baik, kita bisa ngabisin bab 10 sih, cuman karena kayaknya kita 710 ya. Jadi ya so ist das denn nichts, nggak apa-apa. Nanti berikutnya sama Oke.
Bis nächstes Mal. Tschüss. Tschüss, Laura. Frau